Novene zum heiligen Josef, achter Tag. Die Liebe zur Schöpfung. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Auf den ersten Seiten der Heiligen Schrift heißt es: Gott hat den Menschen die Tiere vorgeführt, damit er sie benenne. Genesis 2,19. Mit offenen Sinnen und sehkräftigem Geiste schaute der Mensch durch ihre sichtbare Gestalt in das Wesen und sprach das im Namen aus. Sein Inneres antwortete dem Geschöpf. In ihm rührte sich etwas, das zum Wesen jenes Geschöpfes in besonderer Beziehung stand. Ist doch der Mensch Inbegriff und Einheit der ganzen Schöpfung. Dieses innige Verhältnis zur Schöpfung und zum eigenen Selbst blieb aber nicht. Der Mensch lehnte sich gegen Gottes Gebot auf und das Band zerriss. Die Dinge wurden ihm fremd, ja Feind. Er schaute nicht mehr mit reinem Auge in sie hinein, sondern begehrlich, herrschsüchtig und zugleich mit dem unsicheren Blick des Schuldigen. Sie aber verschlossen ihm ihr Wesen. Auch sein eigenes Wesen entglitt ihm, weil er sich selbstsüchtig hatte durchsetzen wollen. Er lebte nicht mehr kindlich schauend in der eigenen Seele. Sie entfiel ihm, und er wurde seiner selbst unwissend und ohnmächtig. Romano Guardini. Der heilige Josef war so vom Geiste Gottes erfüllt, dass er die Schöpfung in seinem Licht sah und ihr in rechter Ehrfurcht begegnete. Er liebte die Schöpfung in ihrer Vielfalt und Herrlichkeit, als Selbstausdruck göttlicher Größe und Weisheit. Alle Dinge, die ihm und seiner Familie als Gebrauchsgüter zur Verfügung standen, behandelte er im Bewusstsein, dass es sich um Geschenke Gottes handelte, in ehrfurchtsvoller Dankbarkeit. Bitten wir den heiligen Josef, er möge in uns die rechte Einstellung und Liebe zur Schöpfung Gottes erwecken, damit das Band der Einheit den Menschen wieder mit Gott und seiner Schöpfung verbindet. Gebet am achten Tag. Grußgebet zum heiligen Josef. Ich grüße dich, o heiliger Josef, du Sohn Davids, du keuscher Gemahl der glorreichen Jungfrau Maria, du Nährvater unseres Herrn Jesus Christus. Guter heiliger Josef, bitte für uns, deine Kinder, die sich deiner Obhut und deinem mächtigen Schutz anvertrauen. Amen. Rosenkranz zum heiligen Josef, zweites Gesetz. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der den heiligen Josef als seinen Nährvater geliebt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder. Überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir.
Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der den heiligen Josef als seinen Nährvater geliebt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der den heiligen Josef als seinen Nährvater geliebt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der den heiligen Josef als seinen Nährvater geliebt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der den heiligen Josef als seinen Nährvater geliebt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der den heiligen Josef als seinen Nährvater geliebt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der den heiligen Josef als seinen Nährvater geliebt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der den heiligen Josef als seinen Nährvater geliebt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der den heiligen Josef
als seinen Nährvater geliebt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflutet die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der den heiligen Josef als seinen Nährvater geliebt hat. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O mein Jesus, verzeih uns unsere Sünden, bewahre uns vor dem Feuer der Hölle, führe alle Seelen in den Himmel und komm uns vom Irrtum zu befreien. Jesus, schütze und rette die Ungeborenen. Litanei zum heiligen Josef. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel, erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt, erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist, erbarme dich unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser. Heilige Maria, bitte für uns. Heilige Gottesgebärerin, bitte für uns. Heilige Jungfrau der Jungfrauen, bitte für uns. Heiliger Josef, bitte für uns. Du erleuchteter Spross Davids, bitte für uns. Du Licht der Patriarchen, bitte für uns. Du Bräutigam der Gottesmutter, bitte für uns. Du keuscher Beschützer der Jungfrau, bitte für uns. Du Nährvater des Sohnes Gottes, bitte für uns. Du sorgsame Beschirmer Christi, bitte für uns. Du Haupt der heiligen Familie, bitte für uns. Gerechtester Josef, bitte für uns. Keuschester Josef, bitte für uns. Weisester Josef, bitte für uns. Starkmütigster Josef, bitte für uns. Gehorsamster Josef, bitte für uns. Getreuester Josef, bitte für uns. Du Spiegel der Geduld, bitte für uns. Du Liebhaber der Armut, bitte für uns. Du Vorbild der Arbeiter, bitte für uns. Du Zierde des häuslichen Lebens, bitte für uns. Du Beschützer der Jungfrauen, bitte für uns. Du Stütze der Familien, bitte für uns. Du Trost der Elenden, bitte für uns. Du Hoffnung der Kranken, bitte für uns. Du Patron der Sterbenden, bitte für uns. Du Schrecken der bösen Geister, bitte für uns. Du Schutzherr der heiligen Kirche, bitte für uns. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt, verschone uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt, erhöre uns, o Herr.
Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich unser. Er hat ihn bestellt zum Verwalter aller seiner Güter. Er hat ihn zum Herrn seines Hauses bestellt und zum Verwalter aller seiner Güter. Lasset uns beten, Gott. Du hast in deiner unaussprechlichen Vorsehung den heiligen Josef zum Bräutigam deiner heiligsten Mutter erwählen wollen. Wir bitten dich, lass uns an ihm, den wir auf Erden als Beschützer verehren, einen Fürsprecher im Himmel finden, der du lebst und herrschest von Ewigkeit zu Ewigkeit. Amen. Gelobt sei Jesus Christus, in Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinde lieb, uns alle deinen Segen gib. Amen. Stellvertretend Treue erwecken für alle Sterbenden. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Dieses Gebet soll und muss gebetet werden, dass ich sie retten kann. Heilandsworte. Milliarden und Millionen mal mein Jesus, Barmherzigkeit. Barmherzigkeit, mein Jesus, für jeden Sterbenden bis zum Ende der Welt. Milliarden und Millionen Mal opfern wir das kostbare Blut und die Bluttränen dem himmlischen Vater auf, für jeden Sterbenden bis zum Ende der Welt, und bedecken ihn mit dem kostbaren Blut und dem unbefleckten Herzen Mariens mit ihren Bluttränen, dass der böse Feind keine Gewalt über die Sterbenden hat. Amen. Und ich kann sie retten. Verkünde es, Heilandsworte. Ich brauche Sühneseelen, die dieses Gebet täglich, womöglich mehrmals beten. Ich danke euch dafür, meine lieben Kinder. Gott segnet euch mit seiner göttlichen Kraft und auch ich segne euch, eure liebe Mutter. Amen. Heiliger Josef, wahrer Bräutigam Mariens, Nährvater Jesu Christi, bitte für uns und alle Sterbenden dieses Tages, dieser Nacht. Amen. Jesus, Maria und Josef, wir lieben euch, rettet alle Seelen, besonders die Priesterseelen und die Gottgeweihten. Mit der großen Bitte diesen Liebesakt, mit jedem Atemzug, mit jedem Pulsschlag, tausendmal wiederholen zu dürfen. Amen. Exorzismus gegen den Satan und die aufrührerischen Engel, herausgegeben auf Befehl seiner Heiligkeit Leo der 13. Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Gebet zum heiligen Erzengel Michael. Glorreicher Fürst der himmlischen Herrscharen, heiliger Erzengel Michael, verteidige uns im Kampf gegen die Fürstentümer und Mächte, gegen die Häupter dieser Welt der Finsternis, gegen die Geister der Bosheit in den Lüften. Komme zur Hilfe den Menschen, die Gott erschuf, nach seinem Ebenbild und Gleichnis, und erkauft hat um hohen Preis aus der Tyrannei Satans. Dich verehrt die heilige Kirche als ihren Patron. Dir hat Gott, der Herr, die erkauften Seelen anvertraut, um sie in die Heiligkeit einzuführen. Bitte daher den Gott des Friedens, dass er den Teufel dermaßen unter unsere Füße lege, dass ihm alle Macht genommen wird, die gefangenen Menschen noch länger festzuhalten und der Kirche zu schaden. Bringe du dem Allerhöchsten unsere Gebete dar, damit die Erbarmung des Herrn bald auf uns herabkomme. Ergreife du selbst den Drachen, die alte Schlange, die nichts anderes ist als der Teufel oder Satan, um ihn gefesselt in den Abgrund zu stürzen.
auf dass er niemals mehr die Völker verführe. Offenbarung Johannes 20, Exorzismus. Er ist nur als Gebet für Laien in der Privatandacht zu betrachten. Im Namen Jesu Christi, unseres Herrn und Gottes, und durch die Fürsprache der unbefleckten Jungfrau und Gottes Mutter Maria, des heiligen Erzengels Michael, der heiligen Apostel Petrus und Paulus und aller Heiligen, unternehmen wir es voll Zuversicht, die Angriffe und die Arglist des bösen Feindes zurückzuschlagen. Psalm 67. Es erhebe sich Gott, dass seine Feinde zerstreut werden und dass die ihn hassen vor seinem Angesichte fliehen. Wie der Rauch vergeht, so mögen sie vergehen. Wie Wachs vor dem Feuer zerfließt, so mögen Sünder vergehen vor dem Angesicht Gottes. Seht das Kreuz des Herrn, flieht ihr feindlichen Mächte. Gesiegt hat der Löwe aus dem Stamme Juda, das Reich Davids. Deine Barmherzigkeit sei über uns, o Herr, die wir auf dich gehofft haben. Wir treiben dich aus, unreiner Geist, wer du auch sein magst. Jede satanische Macht, jeden Angriff des höllischen Feindes, jede Legion, jede Vereinigung und teuflische Sippe. Im Namen und durch die Kraft unseres Herrn Jesu, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Seist du herausgerissen und vertrieben aus der Kirche Gottes und aus des nach Gottes Ebenbild erschaffenen, durch das kostbare Blut des göttlichen Lammes erkauften Seelen. Wage es fernerhin nicht mehr, du heimtückische Schlange, das Menschengeschlecht zu täuschen und die Kirche Gottes zu verfolgen, noch die Erwählten zu schütteln und zu sieben, wie man den Weizen siebt. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Es bändige dich, Gott der Allerhöchste, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Dem du in deiner großen Hoffart immer noch gleich sein willst. Er, der will, dass alle Menschen gerettet werden und zur Erkenntnis der Wahrheit gelangen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Es bändige dich, Gott der Sohn, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Es bändige dich, Gott der Heilige Geist, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Es bändige dich, Christus, das Menschgewordene, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Wort Gottes, der für das Heil unseres Geschlechtes, das durch deinen Neid verloren war, sich erniedrigt hat und gehorsam geworden war bis zum Tode. Der seine heilige Kirche auf den festen Felsen Petri gebaut und versprochen hat, dass die Pforten der Hölle sie niemals überwältigen und der alle Tage bei ihr bleiben wird bis ans Ende der Welt.
Es bändige dich das Zeichen des Heiligen Kreuzes im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Und die Kraft aller Geheimnisse des christlichen Glaubens im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Es bändige dich die mächtige Mutter Gottes, die Jungfrau Maria, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Die seit dem ersten Augenblick ihrer unbefleckten Empfängnis durch ihre Demut dein überstolzes Haupt zertreten hat. Es bändige dich der Glauben der heiligen Apostel Petrus und Paulus und der anderen heiligen Apostel im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Es bändige dich das Blut der heiligen Märtyrer und die fromme Fürsprache aller Heiligen im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Also denn beschwören wir dich, du verfluchter Drache und die ganze teuflische Legion, bei dem lebendigen, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, Gott und bei Gott, der so die Welt geliebt hat, dass er seinen eingeborenen Sohn dahingab, auf dass alle, die an ihn glauben, nicht verloren gehen, sondern das ewige Leben haben. Höre auf, die menschlichen Geschöpfe zu täuschen und ihnen das Gift der ewigen Verdammnis einzuschenken. Höre auf, der Kirche zu schaden und ihrer Freiheit Fesseln anzulegen. Weiche, Satan, du Erfinder und Meister allen Betrugs, du Feind des Heils der Menschen, räume den Platz ein, Christo, an dem du nichts von deinen Werken gefunden hast. Räume den Platz ein der Kirche, der einen heiligen, katholischen, apostolischen, die Christus selbst erworben hat um den Preis seines Blutes. Beuge dich unter die mächtige Hand Gottes. Zittere und fliehe vor der Anrufung des heiligen und ehrfurchtsgebietenden Namens Jesu, vor dem die Hölle erbebt, dem die Kräfte des Himmels und die Mächte und Herrschaften unterworfen sind, und den die Cherubim und Seraphim mit unermüdlicher Stimme loben sprechend. Heilig, heilig, heilig ist der Herr, der Gott der Herrscher. Herr, erhöre mein Gebet und lass mein Rufen zu dir kommen. Der Herr sei mit euch und mit deinem Geiste, lasset uns beten. Gott des Himmels, Gott der Erde, Gott der Erzengel, Gott der Engel, Gott der Erzengel, Gott der Patriarchen, Gott der Propheten, Gott der Apostel, Gott der Märtyrer, Gott der Bekenner, Gott der Jungfrauen, Gott, der du die Macht hast, das Leben zu geben nach dem Tode und die Ruhe nach der Arbeit, weil außer dir kein Gott ist als du, und weil es keinen geben kann außer dir, dem Schöpfer aller sichtbaren und unsichtbaren Dinge und dessen Reich kein Ende haben wird, demütig flehen wir deine glorreiche Majestät an. Du wolltest dich herablassen, uns mächtig vor jeder Gewalt, vor jedem Fallstrick und Betrug der höllischen Geister zu befreien und uns unversehrt zu bewahren. Durch Jesus Christus, unseren Herrn. Amen. Von den Nachstellungen des Teufels behüte uns, o Herr, dass du deiner Kirche Sicherheit und Freiheit dir zu dienen gewähren wolltest, wir bitten dich, o Herr, dass du deine Feinde der heiligen Kirche demütigen wollest, wir bitten dich, erhöre uns. Nun besprengt man den Ort, wo man ist, mit Weihwasser.